In vite wie Titte, oder? Haha. Lateinisch im Leben. The fuck? Hä, wo bist du? Wieso zeigt mir dich nicht an? Ja, also ich habe kurz gemacht, weitere Sitzungen. Es zeigt einfach da Profilanzeigen. Ah, da. Hadi. So. Gut, und wir sind schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Hallo. Warte, ich mach noch die Musik weg. Voll easy, super. Danke dir. Und ich mach's mir da. Oh, ficken, nein! Fuck. Oh, die sind nix gut. What happened? Ja, mir ist Cola auf dem Bett ausgeleert. Oh. Fast das ganze Büchsli. Und genau dort, wo ich liege, wenn ich schlafe, und auf meine Decke und ja. Ja, bis eben nachher auf die Heizung. Ich habe keine Heizung da, ich habe eine Bodenheizung. Yep. Geil. Ah, fuck, jetzt zieht das alles in die Matratze rein, Mann. Ja, vielleicht genau unter der Matratze noch etwas anstellen, so ein Krug oder so. Ja, weißt du, wie das müsste ich mein Bett auseinandernehmen. Auf das habe ich jetzt gar keinen Bock. Ah, scheiße, Mann. Ja, und wie soll ich jetzt hocken? Ah, ficke. Damit herzlich willkommen bei Borderlands 3. Mit mir, dem Green Jay und dem Smoker am Start. Legen wir einfach los. Geht mir alles auf den Sack, Mann. Ficke. Ah, muss da noch weiter drücken. Ups. So. Ja, Kommentare habe ich auch schon. Also, Rumen raus. Yes, sir. Yes, sir. Ist da noch kurz im Insta posten, dass ich nicht Dings da bin. In Borderlands. Ah, kannst du das nicht gerade so mit dem YouTube verknüpfen, dass gerade alles so pfium? Kein Plan. Also weißt du, machst eins, es macht gerade alles. So. Kein Plan, Bro. Wahrscheinlich schon irgendwie. So, Entschuldigung, einen kleinen Moment. Kommentare komme ich gerade anschauen. Scheißdreck, da alles nass. Mann. Borderlands 3. Am Start. Viel Spaß und Zwinker-Smiley. Wo haben wir denn? Habe ich da gar kein Zwinker-Smiley im Angebot? Da habe ich. Gut. Und dann machen wir noch einen Controller und das Alien und teilen das so. Gut. Läuft. Ah, und jetzt muss ich Kommentare noch anschauen. Genau. Kommentiert es. Ja, meine Kanal. Sehr, sehr gut, One Pound Fish. Wey, Mike, was geht, was geht? Willkommen. Haben da eigentlich alle die gleichen Spiele? Nein. Wir haben nicht alle die gleichen Spiele. Wir passen uns da meistens einander an, je nachdem, was wer kauft. Dann kaufen es die anderen dann im Nachhinein auch noch. Und ob ich alleine wohne? Nein, im Moment wohne ich nicht alleine. Ich bin vor einer Zeit zu meiner Mutter gezogen wieder. Ich hatte eine Wohnung in Altstädten gehabt. Und ja, seitdem wohne ich aber wieder da bei der Mutter und bin da noch in der Nähe am Arbeiten. Und sobald ich dann da alles abgeschlossen habe, arbeitstechnisch, dann schaue ich wieder wegen eigener Wohnung. Ja, das geht. Ich kann das. Was? Was geht? Was hast du? So, okay. Wow, dieses grusige Spinnenviech kommt immer zu mir, Mann. Ekelhaft, ey. Was hat die gegeben? Ich das Ding aber nicht. Grusig bist. Haha, ich schau dir voll im Bildschirm rein. Uno Moment, uno Moment. Aha, das mit Insta und YouTube, dass es gleichzeitig postet. Ah, okay, das geht in dem Fall. Nice. Das muss ich dann auch noch machen. Muss ich noch herausfinden, wie das geht. So, wo müssen wir hin? Da durch. Der links. Hinten links. Hallo. Jemand zu Hause? Hallo? Das ist ein Brunnen. Gehen wir auf Talkweise angeln. Wirf eine Granate in den Brunnen und sieh zu, wie die Fischis fallen. Lea ist Really? eine echte Tyrannin, Okay. deshalb streiten wir uns ständig. Sie schubst mich immer herum und macht einen auf harte Sau. Wir werden ihr zeigen, wer hier die harte Sau ist. Nämlich ich. Halt die Fresse, Sandy. So, also jetzt kann ich ja endlich mal reden. Alter, so gar nicht übertriebene Statue vom Jack neben seinem gar nicht übertriebenen riesen Kopf dort, wo alles überwacht. Ja, man könnte sagen, der Typ ist leicht, ganz minim selbstverliebt gsi. Ja, mehr als nur. Ah, shit, ey, dann hat noch mein Handy vibriert, ja. Ah, okay. Aber man muss halt mit dem PC machen, also ich habe es so gemacht. Okay, ja, voll easy. Gut, danke schön. Alter, jetzt geh mal weg, du grusiges Viech! Ja, es kommt halt immer zu mir. Oder amigs dort, wo ich hinschaue. Schlimm. Tja. Hallo? Hallo? Erledige diese Lauda, dann entriegle ich die U-Bahn und gebe dir Zugang zum Vergnügungsviertel. Alles klar, Jack. Deine Wut hören. Viel Spaß beim Verfaulen. Oh. Und du auch? Ja. Heiß. Läuft. Alter, handsome Bros da, handsome am Stisseln, Mann. Bam! Bam! Ist noch mehr Bots? Ah, dort oben bei dir. Alles klar. Nein, nicht mehr. Sekunde, ich komme. Ah, nicht mehr? Okay. Ja, gut. Hoppla. Hallo. Ah, lass mich das für dich aufschließen. Danke, Jack. Doppelgänger 21C identifiziert. Hallo, Handsome. Glückshandzugang gewährt. Alles deins. Genieß das Vergnügungsviertel, Kiddo. Ach, und grüß Amber von mir. Oh, und lass dich nicht auf schreckliche Weise umbringen. Okay. Danke für den Ratschlag, Jack. Du häufst echt Schulden an, Krösus. Mit jedem Loader, den du schrottest, wird es teurer für dich. Das heißt, meine Gangs werden versuchen, ihre Schulden mit deinem Skalp zu begleichen. Aber wir können immer noch einen Deal machen. Händige mir Timothy aus und ich mache es dir richtig schön. Der hat ja voll winzige Händli. Voll süß. Andernfalls steigt das Ja, Kopfgeld. merkst du nicht, was das für einer ist? Ja, so ein Winzling ist mir erst jetzt aufgefallen. Das ist einer von denen da. Beeilt euch, ihr könntet schon Geld ausgeben. Hopp, hopp. Dort einfach so ein Adults-Only-Tunnel, ja. So. Alle an Bord, Baby. Dürfen wir jetzt dort rein? Sayonara, Baby. Cool. So frech. Okay. So geil. Yeah. Nimmt gerade alle mit, wenn wir da sind. I believe I can fly. Vergnügungsviertel. Na los, lasst euch gehen. Oh, Vergnügungsviertel. Guckt euch ein Musical an. Wie einfach so mein Horn aus dem Schiff rausschaut. Ihr seid, macht das Perverses. So, jetzt sind wir da und dürfen pervers sein, oder wie? Habe ich das richtig verstanden? Ahnung, wo Amber sich mittlerweile aufhält. Ficke. Du wirst rumfragen müssen. Wer will an meinem Horn lutschen? Amber ist, na ja, Hallo? Sie ist sowas wie eine alte Flamme, wenn du verstehst. Sie hatte mich eine Weile vor den Gangs versteckt, aber ich musste weiter. Ich wollte nicht, dass sie den Preis zahlt, der auf meinen Kopf ausgesetzt war. Ich habe nur vergessen, mich zu verabschieden. Sag ihr, Timothy braucht einen Gefallen, wenn du sie siehst, und wenn sie versucht, dich abzufackeln, tja, dann geht das wohl auf mich. Er hat schon Gemeinsamkeiten mit dem Jack, ja? Ja, er hat seine DNA, er hat auch seine Zeug und so, ja. Aber ist geil, ist gut. Ja, Mann. Oh, cool. Geldautomaten. Aber deiner war aufregend. Spielautomaten. Geldautomaten. So, ich habe noch Wächtermarken zum Ausgeben. Ja, hauen wir in Kritsch an rein, oder? Sehr schön. Ja, voll. Was jetzt da noch? Nein, das muss man nachher. Ja, ist irgendwie Quest, denke ich. Ja, was? Läuft hinten durch, voll. Da, so, dort rauf. Also. Aber wir müssen da durch. Nein, aber damit du siehst, was da gerade drin ist. Aha, ach so. Ah. Okay. Do not open. But. But I want to open. But you cannot. But I want to. Ja, aber come on. Later. Ja, aber. Ach. Muss ich echt draufhocken und es ausbrüten? Ja, ich würde gerne Viech fragen, dass du da bleibst. Aber es will nicht. Hey Karl, gehen wir halt weiter. Pretty Boy führt leider die meisten Gangs in diesem Casino an. Das war aber nicht immer so. Nach der Abregelung versuchten ein paar Leute, eine Gesellschaft zu bilden, in Harmonie zu leben und so. Ja, die sind jetzt alle tot. Pretty Boy hat sie alle umgebracht. Über den Turm hat Pretty Boy Zugriff auf fast die gesamte Security des Casinos. Aber er will meine Glückshand, um die volle Kontrolle zu haben. Lebensmittel, Sauerstoff, Antrieb. Ich meine, wenn er mich in die Finger kriegt, wird es übel. Was passieren? Keine Rückerstattung. Hallo? Wow, Level up. Cool. Wenn ich gerade zwei Kübel aufgemacht habe. Nice. Da macht er nicht all selber die Arbeit und kriegt einfach das Level. Voll. Das nehme wohl besser ich. Aber ehrlich, die Pferdemaske, die du anhast, ist die geilste, die du kannst haben. Danke. Nur du bist der Einzige mit dem Doppelhorn. All die anderen sind einfach Pferdeköpfe. Plus hast du noch eine Brille, Spikes auf der Nase. So auf dem Obernase. Fett geil. Ja, ups. Das habe ich wollen. Oh was, ich bin zu weit weg. Ja. Okay, aufgemacht. Ja, machen wir das so. Oh. Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Es kommen immer mehr Gegner. Nicht so weit führen, weil ja. Ja. Oh. Gut, fast geschafft. Oh, Mini-Goliath! Ich kann mein Vieh führen. Aha, Winzling Goliath tot. Habt ihr das gesehen? Oh, was? Geil, dankeschön. Ich hab zwei davon und ich hab das praktisch alle paar Sekunden wieder. Nice. Und stark sind sie für die Leute. Oh, cool. Das Geile ist, wegen der Procs und so, die ich da dran habe, können wir da nichts 4 bis 5 gehen. Nice. Da hat's noch Waffenkiste. Frag um. Eine der Tänzerinnen müsste wissen, wo Amber im Moment auftritt. Okay. Hey, mach mal die Türli da auf. Voll. Da. Ja, sexy. Oh, das war's schon. Oh, come on. Das kann man nicht auftun, hä? Fies. Ja, da hat's noch einen. Ja, komm her. Oh, warte, nein, der muss man. Hat's nicht noch andere? Da, der da hinten. Doch, der da, mach den. Der ist Okay. doch der. Yeah. Sexy. Wo kommt das her? Gute Frage, wo kommt das her, Mann? Also, der ist. Mach den als letztes. Nein, Hat's noch andere? Story. Das ist genau die Richtung. Hey, Eben, ich würde gern mal kurz mit einer da fashion hinten hat's Freundin glaub ich noch reden. einen da. Voll, da. Hast du nicht noch einen? Nö. Voll. Was? Hallo? Geht's noch? Das hab ich wirklich verdient. Das war's für mich. Ja. Gut, sprich mit Shelly. Hallo? Ah nein, eben, nein, noch nicht der. Noch nicht? Okay, Doch, der da hinten zuerst. Der da. okay. Yeah, doch noch was einer. Läuft. Bye. Tja, das war's mit den Kunden. Auch wenn es Versager waren. Und was führt dich auf den Markt, Krösus? Hallo, kannst du mir zufällig sagen, wo Amber ist? Amber? Die ist in letzter Zeit damit beschäftigt, Pretty Boys Loader anzuzünden. Aber Trent könnte wissen, wo sie gerade ist. Okay. Eben, ja, da links ist wieder eins offen. Hallo. Willst du eine Nummer? Ich Nein. bin Trent, die Schlampe. Hab gehört, du suchst Amber. Bring besser einen feuerfesten Anzug mit, Baby. Sie ist in letzter Zeit noch feuriger als sonst. Pretty Boy presst uns ziemlich aus. Und nicht auf die gute Art. Der glänzende Prachtkerl da drüben weiß, wo Amber sich versteckt. Sag ihm einfach, Trent, die Schlampe hat dich geschickt. Alles klar. Ich muss da kurz noch aus so einem, wie heißt das, Gruppenchat rausgehen, wo sie mir jetzt da gerade hinzugefügt haben. Das sind die Nachrichten, die oben links die ganze Zeit angezeigt werden. Kleiner Moment, so Sachen habe ich nämlich gar nicht gern. So, gut. Jetzt haben wir da mehrere. Ja, ich drücke zuerst mal da an. Oder? Nein, es sind wieder die gleichen vom Anfang. Aha. Vor- Also, okay. Wir sind auch nicht. Trent, die Schlampe schickt mich. Weißt du, wo Amber ist? Warte kurz, Sexy. Kammerjäger. Im Moment bin ich unpässlich. Pretty Boys Schläger sind eben ins Viertel gekommen und ich habe ein Geschenk für sie vorbereitet. Liefere es für mich ab, dann reden wir. Alter, wieso denkt eigentlich jeder abgefuckte Scheiß Drecks verpisste Hurensohn in dem Spiel, dass wir sein Scheiß Laufbursche sind? Weil wir Kammerjäger sind. Das heißt nicht, dass ich ein scheiß Böstler bin. Doch, in dem Game, also leider schon in dem Universum von Borderlands. Voll nicht, Alter. Die wollen uns da einfach nur ausnutzen. Eigentlich sollten wir jedem von dem eine Kugel in die Fresse schiessen, Mann. Nein, ein Kammerjäger ist eigentlich ein Kopfgeldjäger und Missions. Ich bring Kakerlaken um, mehr nicht. Aber ich verstehe, verstehe. Ich bin als Roboter auch nur für Kill-Missionen. Du, jetzt, wo wir da so alleine sind, du bist ja ein Roboter, hä? Ja, Hast ich du bin. auch Spaßfunktion? Du weißt schon. Heißt, Moment mal. Bazooka. Ah, ich meine andere Art von Spaß, du verstehst schon, weißt du, so erwachsenen Spaß. Oh, er hat sich lieber umgebracht. Alles klar, ich habe verstanden. Das ist ja meine Antwort. Bam. Oh, Gott. Warte mal. Okay, bye. Ah, oh. Geht's noch? Ich hab's noch drauf. Wieso verbrauche ich auf einmal so viele Schüsse? Wenn ich verrate gerade. What that shit? Eine Munition pro Schuss mit einer Bazooka. Jetzt verbraucht es weiss nicht wie viel. Auf einmal verbraucht sich das Munitions pro Schuss. Aber klar. The fuck? Auf einen Schlag. Was soll ein Scheiß? Spielt sie Borderlands, oder? 30 Schüsse sind gleich 30 Schüsse. Was läuft? Ja, hinein. Hey, wie viel hast du vorher gehabt? Ja, ein Schuss, fertig. Jetzt habe ich mit 3 Schüssen mein ganzes Magazin weg. The fuck? Okay. Also, ja, 3, 6 Schüsse pro Schuss, also. Mit 33 im Magazin sind 5 bis 6 Schüsse. Schräg. Nein. Ich bin ja seit Tagen mit der am Rumbölzen. Gerade gestern. Hast du ja gesehen, wie viel Mal hintereinander. Ball. Na, schon. Nein. Ich habe da noch einen Klassenmod für den Bestienmeister gefunden. Aber halt Level 42, also. Ah, nö, ich habe 3 verschiedene schon. Level 50. Voll easy, voll easy. Alles klar. Dann ich behalte selbst. Höre ich da Morgenmelodie? Wo? Ah, da hinten gerade so Melodie gehört. Tschu, wo bist jetzt du? Ah, dort oben. Okay. Aber Mann, scheiß Bazooka mich auf den. Nein, das ist ja voll frech, dass zuerst gar keine eins Munition verbraucht und auf einmal so viel. Ja, schon. Das ist es. Jetzt bring es zu Pretty Boys Schlägern, wenn's recht ist. Dann Es wird ist ein, nicht recht. wie sagt man, warmer Empfang. Was soll das mit dem Kackdialekt? Das kannst du auch grad wieder sein lassen, Mann. Oh. Kann auch jedem Franzos, da ich Franzos bin, erklärt, man sagt nicht sch, man sagt ch, so wie wenn man spuckt. Ich schwöre. Aber nein. Voll Spackos. Oh, Entschuldigung. Easy, ja, gehen wir weiter. Hallo? Sind wir da falsch? Ja. Ja, voll. Ja gut, wir können da vorne durch. Ah, Da rauf. Oh nein, doch nicht rauf. Nö, nö. Oh, da kommen noch ganz Badasses. Okay. Scheiße, ich suche Munition. Ich schon. Egal. Machen wir das so. Aua. Oh oh. Da kommt was gerannt. Ups, das ist das Viech. Gleich wieder einsatzbereit. Ein neues Kapitel in der Saga. So. Läuft doch, läuft doch. Nee. Ah, da. So. Oh. Gepanzerte VIP-Fresse. Oh, geil, Mann. Das ist das einzige Spiel in der Stadt! Hallo? Ja, voll kommen jetzt nicht ein paar super fett Badass. Die könnten eigentlich genau jetzt drinnen. Tja, scheinbar nicht. Ich bin der, wo, da. Yeah. Okay, Okay. Pistol. Habe ich blau gehabt. Gemein. Hä? Shocking. Ah. Ne, geil. Dann gegen die wechseln. Da. Wo? Ja, wie sieht das aus, wenn ich schiesse? Oh, strange. Cool. Wie so kleine Blitzkugeln. Und jetzt steht da alles unter Strom. Nice. Wow, im Wasser schiessen, geil. Alle Verblitzt-Inseln, so wie die anderen mit Sie wissen, dass ich Geld auf der hohen Kante habe. Und das ist wohl der einzige Grund, Und weshalb ich noch alle, die lebe. gerade dort im Wasser Solange ich ein durchlaufen. Vermögen habe, an das Sie ohne mich nicht rankommen, bin ich sicher. Aber wenn das so bleiben soll, muss ich wieder spielen. Nur so kann ich sicher gehen, dass Geld reinkommt. Wenn ich meine Glückssträhne nicht ausnutze, geht mir irgendwann das Geld aus. Zum Glück sind die Croupierbots und so immer noch auf ihren Posten, obwohl das Casino jetzt dunkel ist. Mögen die Spiele wieder beginnen. Wenn du meinst. Oh, aber hey, zum Wohl. Hä? Prost! Die müssen immer dran reinquatschen, wenn wir was sagen will. Ja, da hier. Gut so. Platzieren. Jetzt tritt zurück. Okay. Ja, Willkommen puff. im Viertel, Pretty Boy. Danke, Yeah. Chérie. Jetzt komm zu mir. Ich will nicht. Und das war Number One. Das ist jetzt eine Mission gewesen. Nachher sind das Errungenschaften einfach auf der Map. Okay. Hast du Roboter? Ich bring dich um! Und fass! Läuft, läuft, läuft. Ah, das ist deine Drohne, oder? Da die blaue. Ja, voll. Wir sind mir jetzt auch dran gewöhnen. Rechts. Ja, aber da sieht's auch cool aus. Ja, aber dort gehst du nachher wieder ab und kommst wieder retour. Ach so, okay. Oh, hallo. Dann müssen wir später, glaub ich, nochmal kommen, wegen einer Mission dann. Auch Hauptquest. Okay. Und da siehst du eben, ein richtig fettes Ego hat er gehabt. Ah, nur ein bisschen, nur ein bisschen. Guter Junge. Gut, hast du noch Waffenkiste? Ja. 36 Mil für mitnehmen. SMG. Ja, was? Schön, schön. Voll, die, auch wenn sie nur lila ist, mal testen. Obwohl, nein. Roter Text muss ja noch. Ja. Ich liebe die Blackjack-Kiste irgendwie. Ne. Soll ich oder willst du? Ja, mach du für die Errungenschaft. Ah, okay. Spielt die Kiste nicht. Ich warte. Oh, 16 oder 6? ja, eigentlich lieber 6. Könnte ich noch mal eine nehmen. Voll, eben, das macht's automatisch, wenn du drüber bist. Keine Angst. Ist Ja, sechs. gut. Du hast die Wahl. Noch eine Karte oder nicht? Oh. Soll ich noch mal eine nehmen? Du kannst leider nur noch eine nehmen. Weil der Tisch hat, glaub ich, also mehr habe ich nie versucht, habe auch nicht. Das ist im Grunde ganz in Ordnung. Ha. Cool. Siehst, ja, mehr als vier kann man gar nicht. Also, ja. Ah, cool, ich habe da lila. Dankeschön. Oh, Bazooka, 70 Mille. Oh, shit, ey. Ja, weißt du was, du brauchst noch Money, da. Aha. Das ist Level 50 dann. Bis dort hinkrieg, sicher schon bessere, aber da. Ein praktischer Trick. Voll easy, danke vielmals. Aber ey, zweimal 3200. So, Moment, ich muss da kurz meine Mischung bereit machen noch. Dann können wir weitermachen. Hm? Die, die ich kann, steht 19.000. Schade. Toll. Aber so. Schön. Spaß und vernichten. Okay. Aber nein, das ist frech. Auf einmal verbraucht sechs Munition pro Schuss. Ja, voll. Hat's Das ist mir assi. Wichsers. Wo sind jetzt meine? Hä? Wo sind meine Ziggis? Wo ich habe. Dann nehmen wir halt das neue Päckchen. Fuck. Ja. Oh, klingst du wie Feuer. Ja, ich hab Probleme. Cool, darf ich Marshmallows über dir rösten? Ja, hast auch gerade das Schild an, oder? Ja. Marshmallow gepflückt oder irgendwas. Ja, Wo Glücks glaub. Schilder droppen lässt da. Nach einem Kill oder nach einem Treffer. Ja, voll. Eben ist die Nebenquest, die wir ja gemacht haben. Ja. Ehrlich, ich habe das benutzt. Nee, ein viel, viel geiler Drop. Okay, geil, geil. Und später kriegst du noch ein anderes, das von der Moxe selber. Easy. So, sorry, einen kleinen Moment muss da noch die Bank schnell sauber machen. Erzähl du nur. Ja. Von der Moxe ist dann einfach kein Schild, sondern Ich habe mich schon gefragt, Artefakt. wo ich dich Ah, okay. Nice. Wo automatisch, weiß nicht, vielleicht, wenn du Glück hast, über 10% Glück drauf hat. Okay. Und hast du da jetzt eigentlich auch schon mal so eine Regenbogenwaffe gefunden? Oder rot oder was auch immer sie da ist? Oh, die von der Automat, meinst Ja, voll, da die, wo noch stärker sind als die legendären. du? Gibt's in dem 3, glaubst du, noch nicht. Ah, noch nicht? Die Regenbogenwaffen sind ja am Ende vom Borderlands 2 als Update gekommen, wegen gratis DLC da vor dem 3. Ah. So, jetzt kann ich schnell blubbern, dann können wir weiterlaufen. Weil im 2 weiss ich auch noch, es hat noch nach der legendären, also nebenbei, auch da die pinken Waffen gehabt, wo du mit Seraphim rausholen. So wie er Iridium so gesagt. Weil dann hast du noch Torque-Punkte gehabt vom Torque-Update. Sind für Explosivwaffen. I need a foi foi. Du hast noch eben die Iridium selber gehabt. Plus noch andere Kristalle, wie Seraphir-Kristall. Okay. Und du hast bei manchen Monstern sogar so türkisblaue Waffen können fahren. The fuck? Die sind, ja, eben. Drum, ja, Iridium ist eigentlich ein Witz gewesen wieder. Drum, Borderlands 2, das ist komplett, das ist fett so. Ich weiss nicht, ob du dort je DLCs gezockt hast, aber falls können wir gerne, jederzeit. Wir haben ja die Herz am Jack gehabt. Oh, dieser Bastard. Ich sollte Jacks Leiche ausgraben, um ihn Mit nochmal zu unserem anderen killen. Charakter, oder? Weil das ist dort ab Level 25 freigeschaltet, so gesagt. Okay. Und im Borderlands 1 genauso. All DLCs sind ab Level 25. Also, wenn du drunter bist, würde es nicht bringen. Easy. Aber, ja, yeah, eben, musst nur sagen, Borderlands 2, eben. Ich weiss, du hast das vielleicht nicht komplett durch. Aber jederzeit können wir mal einfach einen Neustart. Und das haben wir noch nie zusammen gezockt. Also, doch. der Sauna. Alter, der Rückstoß von dem Gewehr, Mann, shit. Ja, darum mache ich das auch. Glück, Rückstoß und falls Nachladegeschwindigkeit. Okay. Der Achtermarke. Zielgenauigkeit habe ich bis jetzt nicht einmal. Ja, der. Rückstoß ist extrem geil in dem Komm rein, Kammerjäger, du Feuer- und Chaos-Experte. Präsentieren wir Pretty Boys Schlägern eine Show, die sie nicht vergessen werden. Boah, geschafft. Nein. Obwohl, das ist eine andere Karriere. Sind wir nicht ganz resistent. Mach jetzt keine Dummheit. Au, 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 au. Ficke. Da. Aber Habe ich kommentiert das bekommen? Danke, Brüder. Der Tod okay, holt uns alle, den trifft, aber dich zuerst. Oh. Bram, hast du gesehen, wie das macht? Butz! Freeze! Also nein, irgendwie, es ist eine Blitzwaffe, die aber Eisschaden macht. Oh, geh weg. Down. Oh, ich sehe legendär rumliegen. Oh, Ja, hey, ich habe jetzt mit ins Weile ungefähr 30% Glück angesammelt. Ach du Scheiße. Ja, dann ist klar. Und gönn's mir, weil erst seit dem Casino tut's mir das alles richtig treffen. Ja. Oh, Frenchie Beach. Willkommen, Kammerjäger. Ah, sorry, ich hab gemeint, es kommt Danke, ein dass du die Schläger Video. verjagt hast. Also, was hat deinen Funken auf meine Bühne gebracht? So, erstmal alles looten wieder. Ja, der ist zum Verkaufen. Ich habe wieder ein Modpaket bekommen. Ja, easy. Den habe ich jetzt zum 10. Mal genau den gleichen bekommen. Also, es wechselt die manchen Procs, aber ich habe zwei, drei behalten von den besten. Okay. Der, den ich im Moment ausgerüstet habe, macht generell schwerer Waffenschaden und so. euch. So alles, Ich was mit Rockets und so Sachen zu Mal tun hat. sehen, mal sehen. Du da, der hübsche Mann. Ich? Hi, Kleiner. Ah, Dir der auch ein Handsome Jack. herzliches Okay. Hi, kleiner Jacques. Waffenkiste. Ich heiße Jack. Natürlich. Du bist ein vielbeschäftigter Mann, Jacques. Was verschafft mir die Ehre? Lustige Geschichte. Du hast neulich einen meiner Kollegen in Flammen aufgehen lassen. Ich will mir deine letzte Show ansehen. Jacques, ich erinnere mich an deinen Freund. Er war begierig darauf, dabei zu sein. Ich sage es meinem Publikum jedes Mal. Wer mir zu nahe kommt, verbrennt sich. Oh, die hat echt Feuer. Okay, Cremetörtchen, weiter mit der Show. Hoffentlich ist sie gut, sonst werde ich deine hübsche kleine Flamme auspusten. Die Hitze macht mir nichts aus, Jacques. Ich sage immer, das Leben ist aufregender, wenn Feuer im Spiel ist. Ha! Voll. So steht da einfach so eine einzelne Wand. Das hat sie ein bisschen übertrieben gemacht, weil jede Französin weiß, wenn man Jacques oder Jack heißt. Nö. Den Unterschied kennen sie doch, die Franzosen. Oh, mein Name ist Jacques. Ah, da ist ja mein Künstler des Chaos und der Flamme. Oh oui, Madame. Und falls nicht wirklich Jack sagen, sagen sie schon irgendwie Jack. Weißt du, so ein J. Mhm. Ih, das sieht ekelhaft aus, Mann. Hätte man dich nicht besser können zusammenflicken? Ich könnte jetzt einen Kaffee gebrauchen. Ja, das glaube ich, so wie du aussiehst. Du könntest noch einiges Stärkeres brauchen. Hallo, feuriges Mädchen. Timothy meint, du kannst uns vielleicht dabei helfen, in Jacks Turm zu kommen. Ist das so? Der arme Timothy wird von den schönen Dämonen verzehrt. Ein Gefangener einer Maske. Ich habe versucht, ihm zu helfen, die Vergangenheit zu vergessen. Aber wie soll das gehen mit diesem Gesicht? Ja, das frage ich mich bei dir auch. Er war besessen davon, in diesen Turm von Handsome Jack zu gelangen. Als er aufbrach, hatte ich schon Sorge, dass er das ganz allein versucht. Aber jetzt bist du ja da. Er hat dir wohl gesagt, dass ich vielleicht mit meinen feurigen Künsten helfe. Und mich heiratest? Ich meine, ja. Ja. Okay. Tja, vielleicht kann ich helfen. Aber nicht ohne meine Werkzeuge. Sie waren auf meinem Schiff und das ist weg. Das war Pretty Boy. Als Entschädigung dafür, dass Timothy nicht ausgeliefert wurde. Wenn du mein Werkzeug holst, bin ich mit Feuer und Flamme dabei. Erst musst du mein Schiff finden. Was laberst du die ganze Zeit irgendwas von wegen Feuer und so, Mann? Brenn einfach alles ab, dann sind wir zufrieden. Eben, sie ist so eine, das sagt sie ja. Eben, sie ist Pyromanin und alles. Mag Explosionen. Eben, vorher hast du ja eine Statue versorgt, damit sie verbrennt und explodiert, so gesagt. Ja, voll. Genau. Das sind jetzt bei jeder anderen Map dann, wo man dann teleportiert, praktisch Errungenschaften, so wie schon jetzt auch irgendwo würdest du es noch einen haben. Ich habe das selber noch nicht gefunden da. Mir fehlt auch noch was. Okay. Genau auf dieser Map, weil mach mal die Map, oder? Dann wirst du sehen, oder? Das, was wir vorher da mit dem Fahrzeug gefahren sind. Das ist alles immer noch die gleiche Map. Wir haben nicht teleportiert. Mhm. Das Casino kann ein wenig Musik vertragen. Sie verleiht der Show Feuer. Ich gehe jetzt kurz schauen. 6 verschiedene Orte zum Besuchen. Wir sind erst jetzt da am zweiten. Okay. Und da eben am zweiten Abteil. Der dritte kommt dann erst später dann. Der ist bei dir wahrscheinlich immer noch fett dunkel. Ja, Mein Schiff heißt La Femme Brûlée. Hoffentlich wurde es nicht zerstört. Und eben da zuoberst oben, du weißt noch, dort wo da das Check-Schild war mit der Waffe. Mhm. Das ist das allerletzte Örtchen, wo wir alle kommen. Ach so. Ist ja dann der Turm, so gesagt. Also ja, das letzte Gebiet. So. Yes. Mehr sag ich jetzt nicht. Okay. Ich spoilere schon zu viel. Bisschen, egal. Ja, gar nichts mehr sagen. So. Ja, ein paar Bierli heute schon. Also ich benutze das Ding mal. Identifiziert. La Femme Brûlée befindet sich auf dem Abschleppplatz. Bitte dort melden, um Gebühr zu zahlen. Was für Abschleppplatz? Merde. Na, wenigstens kann man es noch retten. Der Abschleppplatz ist ein gefährlicher Ort, Cherie. Aber was wären unsere Reisen, wenn wir immer nur dort blieben, wo es sicher ist? Nenn mich nicht Cherie. Ich bin kein Chrie, Simon. Darf ich jetzt auch noch kurz wegen. Hast du gehört, wie sie gesagt hat? Merde. Mhm. Voll falsch, Mann. Man sagt Merde. Putain, Merde. Ja, vielleicht hat sie von einem Marder geredet. Nein, aber ehrlich gesagt, es passiert tatsächlich auch nichts, wenn man eben in einer anderen Sprache redet und dann auf einmal ein französisches Wort oder etwas Französisch rauslässt, dass man es tatsächlich anders ausspricht. Auch für einen Franzosen selber. Weil man hat auf einmal die andere Betonung da in dem Hals, in der Kehle oder im Köchlein. Per U-Bahn geht's zum Abschleppplatz. So. Als mein Sohn Jack noch gelebt hat, lockte dieses Casino Spieler aus der ganzen Galaxis an. Das Casino ist schon immer eine Falle gewesen, gestern wie heute. Wenn Jack alle Chips auf seiner Seite hatte, nahm das Casino einem das Schiff, bis die Schuld bezahlt war. Und man zahlt nie seine Schulden an Handsome Jack ab. Frag ruhig Timothy, wenn du mir nicht glaubst. Jetzt Ja, darum ist ja kontrolliert niemand Pretty rausgekommen. Boy das Casino vom Turm aus und schwingt das Messer der Schulden wie einst Jack. Ein Mann mit Schulden ist Dinge, die er sonst für unmöglich gehalten hätte. Ich habe es schon gesehen, Sherry. Ich bin der verdammte Digby Vermut, klar? Gib mir den Scheiß, Schnaps, du Vagabund! Es tut mir leid. Ich muss wieder in die Spur kommen. Bist du echt oder ein Dämon? Was soll's? Hau mir einfach Da einen noch kurz runter, Mission angenommen. Ich bin benebelt. Total dicht. Also nur zu. Yeah. Ganz sicher, Kumpel? Meine Klaue macht keine Scherze. Hörst du mich Cool, nicht? das ist ja. Ich bin benebelt. Betrunken. Ich muss wieder in die Spur kommen. Ja, gern doch. Oh, yeah. Das ist das Richtige. Der Nebel lichtet sich, aber es ist nur ein Anfang. Ich brauche einen Muntermacher, der den alten Digby wieder auf Tempo bringt. Du weißt doch bestimmt, wie man einen Junpai Jumpstarter macht, oder? Wir müssen improvisieren. Was Starkes, was Lebendiges. Und etwas Limette sollte den Nebel vertreiben. Aha. Oh, mein Kopf! Was zur Hölle ist gestern Nacht passiert? Muss ja ordentlich abgegangen sein. Ich erinnere mich noch, wie Crab der Bastard lacht und ein Pantomime über mir steht und grinst wie der stille Teufel höchstpersönlich. Willst du die Quest machen? Ja, irgendwie eigentlich schon, aber ich habe eben nicht so viel Zeit gerade. Yeah. Ja, egal, wir können ja anfangen und dann weitermachen. Hey. Easy, easy. Aber wir können auch sonst jetzt einfach weiter und dann die ein anderes Mal. Eben, kein Problem. Kommt Ja, genauso, voll, weil voll, voll. Machen wir. kriegen wir die nicht, dass du die Waffe bekommst. Easy. Das ist die, die dir gezeigt kann, schon, wo du nachher Trompeten-Style schiesst. Ah, okay. Aber die macht fett Schaden und ja. Easy. Munition? Ohne ist man einfach nur ein Weichei. Unterstützt Läden in der Region. Verkauf bei Marcus. Du hast etwas Geld. Gib doch was davon aus. Keine Fragen. Ja, jo. Komm her. Ja, jo. Du weißt, wo du mich findest. Ein fairer Preis für Seelenfrieden. Oh. Beginne Kampf. Zielsysteme aktiviert. Um jeden. Wir reden ein bisschen. Oi, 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 oi. Du bist groß. Nimm das, du Widerling! Dich. Stirb, stirb. Das ist suboptimal. Ja, nee, ne? Ist das suboptimal? Also. Oh. Mache kaputt im Automat. Einsammeln, alles sammeln, alles nehmen. I take it, I take it. Oh, wollt ihr in die Bimmelbahn? Bimmelbahn. Bimmelingeling, Bimmelingeling, hier kommt der Bimmelmann. Bimmelingeling, Bimmelingeling, er fährt in Dingelbahn. Mach's gut, Zuckerschnute. Ups. Easy, easy. Ah, da ist ja ein Smoker. Sorry, du. Oh, du bist schon hier und retour. Ja. Ah, cool, cool. Alles schon aus dem Weg geräumt da. Aber da hat's doch noch mal so ein... Genau, den habe ich nämlich noch nicht benutzt. Hallo? Der will nicht. Okay. Ja, voll. Hä? Ist kaputt, diese. Okay, müssen wir wieder zurück in die Bimmelbahn. Wieso? Ah ja, Weil es da steht. Alle an Bord, Baby. Vergesst nicht, Geld auszugeben. Ich sammle lieber Geld als ausgeben. Hui, Bimmelbahn. Ah, der Strip. So nah kommt ihr wahrer Größe nie wieder. Damit meine ich mich. Ist klar, dass du dich meinst. Mach's gut, Zuckerschnute. Ciao, Schnuggi. So ein Lieber nennt er mich einfach Zuckerschnute. Ich schmelze. Ich schmelze. So wird tot an. Oh, hi. Aufhören. Das tut weh. Kritischer Schaden. Bereit. Wieso nicht? Bitte Oh, Bimmeling, Dingeling. Oh, Wow, what? Das hast du dir sicher anders vorgestellt. Well. Also die Elektropistole ist schon gut, also darum geht's nicht. Ja. Das Problem ist, dass die Schüsse dann langsam führen gehen, auch wenn es mehrere sind. Aber wenn es treffen. Es gibt Brutlos. Ich geht nicht wie. Sinn bringt uns. Ja, Mann. Für Brutus! Oh, so geil. Du hast ihn gekillt, indem ich mein Viech reanimiere, und ich habe eine legendäre SMG. Nice. Partikel, vereinigt euch. Ja, Mann, okay, Viech aus dem Weg. Für dich. Und zwar Strahlung und Brand. Warte mal, ich schieß dir. Oh je! Hast du Sag das mal. gesehen? Ja, what the fuck? Jetzt, wenn ich losladen. Schön. The fuck? Das ist zweiter Modus. Feuer. Alter. Feuer und Strahlung. So geiles Teil. Nice. Here we come. Ghost. Fett, Mann. Nein, Alien Buster. Du, du, du. Okay, geil. Nein, bis jetzt, da im Casino habe ich bis jetzt einfach die geilsten Waffen gedroppt. Auch wenn ich halt nicht richtig farmen bin. Aber Doch gleich. Eben, das ist schon mal ein fett gutes Zeichen. Bist nicht mal go farmen und hast schon so geiles Shit bekommen. Aber die Bazooka kackt mir jetzt gerade an wegen 6 Munition da auf einen Schlag. Nö. Fuck, das ist mein geilster Drop ever. Wieso nicht? Ich bekomme Besuch. Entdeckt. Absturz. Hast du Todessehnsucht? Oh. Lebensende. Bitte. Yeah. Arsch einer Kuh mit einem Banjo treffen. What the fuck, Alter, das Same, Mann. Du könntest nicht mal den Arsch von einer Kuh mit einem Banjo treffen, Mann. Wer? Der Zane hat das gesagt, also da mein Charakter. Ja, so geil. Ah, dort hinten, ja. Hab den schleppten Platz. Keine Gümmer. Hadi, hadi, hadi. Was haben wir jetzt da wieder Interessantes? Und wie komme ich das über? Probier mal den Maschinensalat! Ja, warte, wo ist das? Das ist dort oben wieder voll. Oh. Shit, das ist echt. Oder habe ich es nicht gefunden getroffen, oder? Alles erlaubt! Oh, geil. Gib mir das. Und droh da so über das Gebüsch. Ah ja, voll. Und jetzt? Ja, da links, genau. Da durch, wo du jetzt gerade ausrutschst. Aber da kommt man nicht rauf. Hier. Auf den Balken entlang. Dort vorne kannst du wieder dort vorne springen. Du kannst dich ja festheben und vorne krabbeln. Raufkrabbeln wieder. Hey Mann, so. Ja, toll, bin runtergefallen. Wie hast du da vom Gebüsch dort raufgeschafft? Das ist klar her. Boah, Boah, schon wieder. Schöpfe. Dieses Ende war unvermeidlich. Nein, ich komme dort nicht über. Ich geh da immer ab, ich geh. Ach so, ah. Verstanden. Voll der rechten Seite. Yay! Dir, Chérie. Das war eine Vorstellung, die Pretty Boy so schnell nicht vergisst. Jetzt, da er sich verbrannt hat, lernt er vielleicht, dass man nicht mit Feuer spielt, ne? Erlegt. Ja. Alles weggebombt. Mitnehmen. Schade, ist nicht nötig. Oh jö, so süß, so klein, so hässig. Was hat er gerufen beim Sterben? Er umarmt den Lehrer. Ja, da rauf, ja. Hallo? Jemand da? Nein? Okay, ciao. Hallo? Jemand da? Nein, auch nicht? Okay, weiter. Ah, warte, erst noch Automate. Bam, bam. Gebusch. Hallo. Gerade nicht der Mümmer. Ups. Ach so. Ah. Abschleppplatz Deluxe. Ah, weißt du, ich liebe den Jack ja einfach, Mann. Ja, schon. Darum sind wir ja auch die Handsome Bros. Ja, im Pre-Sequel kannst du ihn ja als Charakter benutzen. Ja, eh, dann bin ich dort so als Handsome Jay unterwegs. Voll, ich weiß ja nicht, ob du es schon sogar gemacht hast. Ich glaube, bin mir aber nicht ganz sicher. Weil das Pre-Sequel, weiss ich noch, haben wir nur mit dem Slam Fu uns zwei und nur wir zwei. Ja. Und sonst ist mal einer halt dabei gewesen, oder? Ja, du kommst ja weit rum. Selbst der Abschleppplatz war Teil von Jacks Vision. Hier gibt es nicht einen Quadratmeter, wo man nicht groß gewinnen könnte oder alles verlieren. Wenn ich Timothys Hand bekomme, räume ich hier auf. Ich denke da an Brunnen und vielleicht ein, zwei Statuen von meiner Wenigkeit. Ist klar gewesen. Was haben wir denn da sonst noch? Wunderschön hier. Wunderschön. Ah, ist das so der Abschleppding? Okay. Okay, dann gehen wir erstmal da oben die Mission an. Hallo. Oder willst du mir jetzt sagen, die haben gestern mit unserem Team gesehen, weißt du, wo ich mit der Bazooka rumgeballert habe? Ich habe einen Plan und er ist genial, aber ich. Und haben das Patch, Mensch. Und ich brauche etwas Also, Hilfe hat mit das der heißt bei Umsetzung. mir, genau Und bei eine mir Belohnung gepatcht. ist auch für dich drin. Hilf Bleib mir doch da, bitte. friss. Ja, ich weiß nicht. Ich meine, es ist im YouTube, jeder kann es sehen, also. Ja, schon, ja. Ich weiss auch nicht. Bis jetzt die Partei alles hure geil. Geilste Gun, die ich je Dann ein einziges Mal mit mir da im Stream inne und bam, hast du es nicht. Ja, genau jetzt, heute komme ich an, zocke ich mit mir. Bazooka, okay, was? Wie viele Schüsse? Was schon leer? Was? Hä? Dann sehe ich was, sechs Schuss, okay, pro Schuss. Sechs Munition pro Schuss. Fick dich. Bis jetzt sie nur eins verbraucht hat. Krösus, willkommen im Kundenbetreuungszentrum. Um ein abgeschlepptes Schiff zurückzuerhalten, brauchst du Formular 34-B. Allerdings kann ich den Vorgang für eine symbolische Summe beschleunigen. Vermögenswert wird gescannt. Oh, der VIP-Status ist nicht ganz deine Liga. Mein Fehler. Bitte zum Kundenservice weitergehen und das erforderliche Formular mitnehmen. Papierkram! Ich habe das Attentäterleben hingeschmissen, weil ich Papierkram vermeiden wollte. Also gut, ich hol das verdammte Formular. Alle Bots im Casino dienen Pretty Boy. Ich bezweifle, dass sie dich mein Schiff holen lassen. Aber ich schätze, Feuer löst nicht alle Probleme. Oh je. Vielleicht. Oh je, bist du süß. Ja, schon. Was bist Aber du gut. denn? Jetzt nur so eine Frage. Kennst du Asterix und Obelix, oder? Ja. Kennst du die Story mit Passierschein, bla bla bla? Ja, voll, was da im Haus müssen hin und her rennen die ganze Zeit. Und der Brobelix da am Durchdrehen ist. Genau. Also, ich bleib da stehen und sag dir viel Spaß. Und Ist als das- Zuschauer auch. Nein. Alter. Wolfgang Amadeus Brozart, du verarschst mich doch gerade, oder? Nein, das geht so. Warte. Ah, come on, Broseph Stalin. Aber du kannst von Glück reden, es geht immer praktisch nur in diesem Raum. So gesagt. Oh, nee. Sehr, sehr weit müssen wir rennen. Aber viel Spaß. Ich bin das schon durch, darum ich bin Not for real. Hallo, geschätzter Gast. Du brauchst 34-B, oder? Das gibt es gleich da drüben bei der Requirierung. Aber warum die Beine benutzen? Ich könnte das Formular für dich besorgen. Nur 5 Milliarden Dollar. Scanne Vermögenswert. Oh Gott. Es ist traurig, in welchem Zustand manche Leute leben müssen. Nun marsch, marsch mit den Beinchen zur Datenrequirierung. Da wird man dir weiterhelfen. Ja. Was? Das... Glockenläuten kostet schon Cash. Willst du mich verarschen? Und dann kommt er einfach dort... Spaß im Casino. Es Oh! Du brauchst Formular 34-B. Hier ist es. Ja, danke. Arschloch. Und jetzt? Jetzt dort wieder runter. Jetzt habe ich es aber. Gut. Okay, ist ja gar nicht so schlimm gewesen. So. Broseph. Hast du das benötigte Formular? Voll. Ich habe das benötigte Formular. Da, bitteschön. Tut mir leid, da muss eine Verwechslung vorliegen. Das ist Version 2.4 von Formular 34-B. Es wird aber nur Version 2.6 akzeptiert. Siehst du? Ja, alles klar. Oh, hör bloß auf mit der Scheiße! Weißt du, was ich mir dort gedacht habe? Ich habe dort die VIP-Glocke und den VIP-Pass von Anfang an ja genommen. Ja, Wieso habe ich das Teil nicht gerade sofort auch bekommen? keine Ahnung. Standardglocke läuten. Ist das dein Ernst? Beweg dich schneller, du Hurensohn! Hättest du VIP sollen. Ah! Ups. Du musst nochmal zur Datenrequirierung und dir die neue Version 2.6 des Formulars 34-B besorgen. Ja. Es gibt einen Grund dafür, warum das Haus immer gewinnt. Wenn man nach den Regeln spielt, bekommt man nie, was man will. Eben. Klingen, wie du willst, aber hast du ihr gerade zugelassen? Ja. Lies mal rechts. Ich Du kannst weiß. es beim Kundendienst abgeben. Und übrigens, wir nehmen Trinkgeld an. Hust, hust. Aber lueg da. Du forderst Voll mich raus. Cool, kannst du nicht mehr noch umlegen. Nein! Wieso? Ich muss ihn nicht umlegen. Doch! Das bringt geilere, coole Waffen, mehr Stats. Ah! Wenn du das Optionale stets auch fertig machst. Es ist nicht mehr wie früher, wo du zwei verschiedene Waffen kannst wählen, ob das oder das gemacht hast. Ja, nein, jetzt komm ich. Ah, Mann! Ja, vielleicht nur weniger bessere, die gleichen, ja, weniger gute Stats vielleicht. Der Tod holt uns alle, aber dich zuerst. Formular akzeptiert. Hier spricht Jack. Okay, ja, ich habe wohl dein Schiff beschlagnahmt. Aber das passiert halt, wenn man ein Versager ist. Gib besser weiter Geld aus. Wer weiß, der Jackpot winkt vielleicht schon hinter der nächsten Ecke. Dann kannst du raus aus diesem Drecksloch. Auch wenn du das nicht willst. Ich meine, wer würde aus dem Drecksloch hier schon weg wollen? Ich! Wir sind doch erst gerade gekommen. Nervt mich jetzt schon. Ja, ich muss aufhören schnurren. Sorry. Sehr scheiße, Wiese. Was ist jetzt das wieder? Hallo! Willkommen beim Kundendienst. Deine Antragsnummer ist 9957. Wir kümmern uns gleich darum. Nummer 1345. Bitte zum Schalter kommen. Nummer 1345. Bitte zum Schalter kommen. Haben wir meine Nummer nicht gemerkt. Ein praktischer Trick. Irgendetwas Keine mit Zeit, 9. uns anzustellen. Wie gesagt, machen die Regeln Probleme, musst du sie umgehen. Da scheint jemand seine Nummer Weh, nicht zu der Agus ist noch am Zuschauen gsi. Was Gedel, wahrscheinlich ist er jetzt auch nicht mehr da. Hä? Und Fuzzy Freak, was geht? So, hol dir eine neue Nummer. Really? Gib mir deine Nummer. Ah, was hast du? Das war scheinbar eine Falle. Mach dein Ding, Kammerjäger. Okay. Kriegst du ihn? Meine Nummer. Bram, Frieden. Bram. Aua. Wo, hä? Ah, gut. Oh, Hurensohn. Ja, du kriegst noch. Ja. Kann ich. Oh, das ist jetzt. Schriftali! Oh. Ja. What the fuck? Ich habe Viereck gedrückt, es hat auch nichts gemacht. So. Ich habe mit dem Teufel gepokert. Jedenfalls, jetzt bin ich wieder da und kann Saxophon spielen. Unvermeidlich. Führe das Ticket ein. Warte. Erst noch einsammeln. So, okay, ich führe es ganz langsam ein. Hat's gar nicht rein da. Egal. Schiff wird lokalisiert. Position von La Femme Brûlée registriert. Oh, was für ein Spaß. Einen Moment, gleich weiß ich, wo sie versteckt wird. Gefunden. Aber bevor ich dir verrate, wo sie ist, setze ich die Ablösegebühr für das Schiff auf 500 Milliarden Dollar. Aha. Natürlich. Klar, so viel Geld habe ich doch, da. Oh, das ist nicht gut. Scheint kaputt zu sein. Komm morgen wieder. Natürlich könnte ich die Zahlung beschleunigen, wenn du den VIP-Status buchst. Habe ich doch. Ist das Schlimmste, was mir je passiert ist. Und ich wurde schon mal mit einem Kaktus niedergestochen. Genug von diesem Scheiß. Lauf an der Sicherheit vorbei zu meinem Schiff. Okay. Alle verfügbaren Sicherheitskräfte bitte sofort zum Kundendienst. Gut gemacht. Jetzt finde mein Schiff, Kammerjäger. Ich hoffe, mein Werkzeug ist noch da. Beißen und schlitzen. Darüber werden noch Lieder gesungen. Gegner entdeckt. Charlie erreicht. Komm doch näher. Terminierung. Bisschen Konzentration für die Hure Sau. Position im Notanfall. Mittels Positionsbewaffnung. Nee. You cannot catch me. Nee, catch me if you can. Nee, nee. Komm mit. Die Welt erzittert. Furcht. Oh, ah. Was ist das denn? Nee. Nee. Stirbt. Sende Absturzprotokoll. So. Haha, da geht's durch. Genau. Also hat da irgendwo eine Waffenkiste, ich weiß aber nicht mehr, links, rechts. Oder beidseitig. Nein, doch andere. Aber egal, komm so über. Ja. Nein, voll dort durch. Nö. Doch, da, so. Dann von da über. Ja. Wo es keine Waffe gibt, aber nicht. Ah, doch, eben da. Genau, jetzt da, so da über. Ja, jetzt da rauf und nachher von da rauf. Nimm sie einfach, ganz ehrlich. Scheiß drauf. Weil das Viech nervt, habe ich gesehen. Ja, du hast recht. Okay. Hat sich nicht gelohnt. Aber danke. Ja. Warte, Skillpunkt. Das klingt doch gut. So. Okay. Wo bist denn du? Ah, dort oben. Ach so. Hi guys! Wieso mich? Weil du gerade zu mir raufgesprungen Könntest bist, dich mal darum den du. Arsch einer Kuh mit einem Benjo treffen. Regenerationsstatus beschleunigt. Korrosions. Ziemlich besser. Au. Absturzprotokoll. Protokolle aktiviert. Muss mir nachher dem Kollegen noch Bescheid geben, dass ich bald komme, aber ich zuerst noch essen muss. Regenerationsstatus hoch. Ah, oh. Suboptimal. Man wird dich vergessen. Schaden erreicht. Nachladen. Feuere Feuer mit Feuer. Starte Verbrennung. Aua. Komm on, raus jetzt. Jetzt geh rauf, geh kämpfen, Mann. Suboptimal. Suboptimal. Ja, kann passieren. Aber ich verstehe dich, ich fände es auch suboptimal, wenn wir umgebracht werden. Hör zu, das Arschloch Pretty Boy hat den Preis für meine Hand gerade auf 5 Millionen Dollar und 87 verdammte Cent erhöht. Jeder Gangster auf dieser Station wird hinter mir her sein. Vorher war ich also im Babybecken des Scheißebads und jetzt schwimme ich am tiefen Durchfallende. Nur damit du es weißt, ich will... Also ich will einfach nur sagen, dass das alles scheiße ist. So richtig Ja, nee, ne? scheiße. So sieht's aus. Verlier die Hoffnung nicht, Cherie. Du bist nicht mehr lang allein. Wir brennen Pretty Boys Laden nieder, bevor er dich in seine klebrigen Finger kriegt. Tja, nun, Vertrauen klingt nett, aber ich werde lieber davon ausgehen, dass alles genauso scheiße ist wie sonst. Super scheiße. Ah, scheiße, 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 scheiße! Neuer Benutzer entdeckt. Administrator-Identität festlegen. Dich im Badschrank zu verstecken wird dich nicht retten, Frankie. Ich heiße Freddy, du Penner! Moment, warum habe ich das gesagt? Verdammt, Freddy! Administrator-Identität Freddy akzeptiert. Erwarte Befehle. Hey, ja! Tja, gleich wirst du ohnehin tot sein. Also falls du noch irgendwelche letzten Worte hast, nur zu. Letzte Worte, ja? Freddy hat gleich zwei. Sicherheitsprotokoll durchführen! Was zum... Wird durchgeführt. Nicht schlecht, Bot. Echt nicht schlecht. Ich glaube, ich nenne dich Petunia. Aha. Petunia. So ist das. Da lang. Oh, Der Abschleppplatz wartet. Aber sei vorsichtig. Cool. Pretty Boy hat dich im Auge. Und zwar immer. Cool. Da oben hat's eine Waffenkiste. Nein, egal, ich habe nur grün gesehen dort. Habe auch nur Aber nicht grün der drin letzte gehabt. Speicher. Ist aber geil da. Voll, ja jetzt ist Schwerelosigkeit wieder. Hui. Wow. Jetzt kannst du auch jederzeit jumpen und kurz Kreis drücken. Ach. Ah. Okay. Nein, keine Verstärkung. Ja, willst du mir helfen will? Das war ein wirklich hoher Einsatz. Cool. Ah, cool. Er hat, da der Kleine hat ja gesagt, das heisst nicht, wir können keine Freunde sein. Das freut mich. Ich habe einen neuen Kollegen gefunden.